Juan Zambudio Velasco war ein spanischer Fußballspieler. Karriere Velasco spielte von 1942 bis 1956 für den FC Barcelona. In dieser Zeit konnte er fünf spanische Meisterschaften gewinnen und erhielt in der Saison 1947-48 die Trofeos Amorá für den Torwart mit den wenigsten Gegentoren. Mit Beginn der 1950er Jahre wurde er durch den aufstrebenden Antoni Ramalitz mehr und mehr auf die Bank verdrängt, sodass er kaum noch zu Einsätzen kam. Zwischen 1944 und 1948 bestritt Velasco ferner zwei Spiele für die katalanische Fußballauswahl. Nach seiner Zeit als Spieler war er noch bei diversen unterklassigen katalanischen Vereinen als Trainer tätig. Erfolge Spanischer Meister 1945-1948-1949-1952-1953 Copa del Generalismo 1951-1952-1953 Copa Latina 1949-1952 Copa de Euro-Argentina 1945 Copa Eva Duarte 1948-1952-1953 Trofeos Amorá 1948 Tor poverty Thor ד F Luna Robert ota roller wonder Vielen Dank.